Feuerstelle. Ich kann nicht. Das Bein ist brackig. Und Ostern wie Pfingsten brennt das Feuer im Knüll. Es ist eher kahl und gar nicht schwül. Lichterloh. Hier, nicht an. Nicht ändern. Nee. Oh Mann, oh Mann. Da unten Man sieht das aus. Wow. Das war. Affengeil. Das muss ich noch nutzen. Aber in eine andere Richtung, weiter nach hinten.